don't need to hide. Just close your eyes and sing with me our sweet symphony. Come and turn the lights out. I want to believe it. I can feel it. Come and turn the lights out. I want you to sing it. It is impressive that you managed to survive this long. Grüezi zurück bei Generation Zero. Wir machen uns nun auf die Suche nach dem Werkzeugkasten, der uns ja da schon markiert ist. Genau, also wir suchen etwas, was uns bereits in Sichtweite vor die Fresse geploppt ist. So, schauen wir da einer. Irgendwas. Also die zwei Adrenalinspritzen, hab ich gesagt, lass ich da. Maschinengewehr N60, da haben wir aber noch nicht so viel, blablabla. Genau. Da fehlt uns ja das gewisse Etwas, das gewisse Know-how. Und das Know-how ist Munition, genau. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, ich sag das, erst, ich sag das. Da gibt's ja irgendwo Munition. Zu finden. Warte mal ganz kurz. Ich hab überhaupt keine Muni mehr. Warte mal kurz, Inventar. Faustfeuerwaffe, Ergänzungen. Da hab ich 79, ist in Ordnung. Sonst hab ich da nix. Und die legen wir dabei da auf die Eins. Genau. Weil jetzt haben wir's eigentlich eh nur mit Ticks, ja, ich glaub, mit Ticks haben wir's jetzt größtenteils noch zu tun und mit Runner, das sollte eigentlich so auch gehen. Aha, ja, das Lager will ich aber noch nicht verbessern. Gut, wir suchen den Werkzeugkasten. Kurzen Augenblick, ich muss den Kopfhörer ein Stück zurücktun, das ist nämlich relativ laut grad. So. Na bitte, jetzt haben wir's beinand. Ist da wieder was gespawnt? Nö. So. Bam, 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 badam, badam, badam. Finde den Werkzeugkasten für Therese. Na bitte, jetzt haben wir's. Jag lyckades ta mig till ladan. Det var nära ögat. Känns konstigt att vara här. Det var ett tag sedan. Therese, das freut mich, dass du da schon lang nimmer warst. Da kriegst du richtige Vergangenheitsreferenzen. Ja, aber ist der Geiler noch dabei. Hittade du verktygslådan? Toppen. Ta med den hit. Min hemliga plan är att fixa en fältradio åt dig. På scoutlägret i somras visade jag de andra hur man joxar med radioapparater. Vi hade så himla roligt. Oh mein Gott. Therese, du bist ja wirklich dumm. Wieso willst du für unseren Charakter ein Funkgerät zusammenbasteln, wenn er mit dir eh nicht redet? Oh Gott, oh Gott, ich sag das. Lauf dorthin, lauf dorthin, lauf dorthin, lauf hierhin, lauf dahin, lauf dorthin. Genau. Das beschreibt Generation Zero am besten. Denn dem Spiel ist einfach ein RPG verloren gegangen. Weil das können wir zerlegen später. Ich nehme jetzt einfach einmal alles mit. Sobald wir uns dann auf einige Waffen fixiert haben, nehmen wir eh nochmal alles mit. Aber wie gesagt, das lassen wir jetzt mal alles offen und solang wie's geht und solang es uns gefreut, gefreut's uns. Und wenn es uns einmal nimmer gefreut, dann gefreut's uns halt einmal nimmer. Genau. Da machen wir auf, da machen wir zu. Das nehmen wir mit. Was ist da drin? Holz im Rucksack. Na bitte. Jetzt haben wir's beinand. Das, da waren wir schon, da waren wir schon dabei. Da waren wir schon dabei. Ah, auf die andere Seite. Ja, wie gesagt, unser Charakter, der hat eine auf die Delle gekriegt, ne? Weißt du, wie das ist? Aha. Ja, also überall in der Welt sind nun diese Zeichnungen positioniert, ne? Mit den Schwachstellen der verschiedenen Gegner. Wie du siehst, genau. Kleine Kleinigkeiten, die das Spiel erweitern sollen. Oh mein Gott. Mädchen, du bist der schönste NPC, den ich je gesehen habe. Tack. En sekund bara. Så. Nu ska det funka. Ta den här. Vi vet ju hur farligt det är där ute. Så. Nu behöver vi bara ta oss till Salthamn och möta upp alla där. Det är bara över bron. Typ det närmsta vi kommer till en stad här i skärgården. Das war's jetzt. Das willst du mir jetzt sagen? Mein Gott, na, du bist ja so eine Würstelbude sonderzeichen. Gut, ab zum, wo müssen wir jetzt eigentlich hin? Finde und erreiche Salthamn. Schauen wir mal kurz auf die Karte. Ich bin mir jetzt nicht sicher. Sie haben mir die komplette Karte nun zugeschissen. Wie ich in meinem letzten Durchlauf ja schon gesehen haben dürfen, wollen, müssen. Weißt was? Die Burg machen wir jetzt mal nicht. Wir suchen uns jetzt in diesem Durchlauf unseren eigenen kleinen Pfad. Ich kann dir nur so viel versprechen. Wenn du die Story, du brauchst nur auf die ersten zwei Durchläufe schauen. Förresten, jag ville bara säga tack för att du hittade mig och för att området känns lite säkrare nu. Vill inte ens tänka på vad som hade hänt utan dig. Was du ohne mich gemacht hättest? Nix, elendig verrecken. Hey. Ich hab schon jetzt lang nimmer gespielt. Feuerwerkskörper. Punkrock, ja, den brauchen wir für unser Liesel. So. Auf der Burg, da oben, erfahren wir eigentlich nur über die Hauptmission beziehungsweise über die Ereignisse am Tag des Angriffs und in der Klemme, in der die schwedische Armee saß. Genau. Aber eins nach dem anderen. Dankeschön. Brandbeschleuniger, jawoll, Baby. Kundsam. Jetzt hab ich da bei Livs Mädel, hab ich jetzt Lavendel gelesen. Ja, sehr gut. Sehr schlau. Hoppala. Ja, da haben wir jetzt auch wieder einiges an Hunter, gell? Gell, gell, hat er gesagt. Normalerweise müssten wir ja da in der Umgebung alles machen. Ah, auch schon die Burg. Oh. Nehmt ihr mich mit? Die sind zu dritt. Aua! Das ist seine Panzerung ab und mir geht bald die Munition aus. Super. Weißt was? Leckt's mich doch am Buckel. Als drei Deppen. Jetzt is unser Mädel sogar schon zu blöd, dass sie läuft, weißt? Naja, oder lauft, oder wie du es immer nennen willst. Aua! Was? Leck mich doch am Buckel. So. Bin ich froh, wenn wir den Perk mit 50 Prozent mehr Bergen haben, ehrlich. Na okay, gut, musst ja net da so wild drauf losballern. Wenn du zuwigeh dätst, war das einfacher. So. Her damit mit dem Scheiß. So da. Boah, elegant, elegant. Mädel, damit bist du sicher der Knaller bei deinem ersten Date. In der Robokalypse. Was? Sagt man das so? Keine Ahnung. Ja, ich pack jetzt mal alles ein, was wir net brauchen, können wir während des Weges wegschmeißen. Ganz einfach. So, dann. Was ich aber Wart einmal. Da is die Burg. Was haben wir da jetzt auf dem Weg noch alles? Da haben wir eigentlich. Ah, da haben wir noch die alte Pattern. Das können wir später machen. Da herüben haben wir ein paar Häuseln. Und wenn ich mich recht entsinne, erwartet uns, glaub ich, auf. Wart einmal, wir gehen da weiter. Ungefähr da müsste ein Hunter auf uns warten, wenn ich mich recht entsinne. Da bleibt uns eigentlich nur mehr die Burg und der Anfang von den Städtchen Saltheim. Genau. All right, Therese. Vad skulle Anita ha gjort? Tänk efter nu. Så om man lägger ihop allt. Regeringen gick ut med ett viktigt meddelande till allmänheten i radion i fredags morse. Hesa Fredrik tutade och då säger försvaret att man ska ta sig till närmaste skyddsrum om kriget kommer. Och här är det alltså Salthamn. Då betyder ju det att alla redan var i säkerhet när maskinerna kom. Richtig. Richtig, und so hat die ganze Kontroverse nämlich angefangen. Es ist ein scheiß langer Weg. Ich wiederhol mich jetzt nur ungern. Aber wenn du das Spiel kaufst und du fangst das neu an, du wirst dich durch zig Stunden Tonbänder, Aufnahmen, Zettelwerk und so weiter und so fort durchkämpfen müssen. Und vor allem, ich wiederhol mich jetzt nur ungern noch einmal, aber es gibt eine Mission, die findest du eigentlich nur durch puren Zufall. Ich hab's nur durch puren Zufall gefunden. Da hab ich damals in einem Gebiet unbeabsichtigterweise zwar im Bunker an diesem Feldschlachtplan oder wie das heißt, keine Ahnung, hab ich zufällig, da hab ich zwar alle Missionen getriggert, allerdings war diese Mission eine kleine Nebenmission. Und genau diese kleine Nebenmission verrät so nebenbei einmal, was genau passiert ist, warum das Ganze angefangen hat. So, gehen wir wieder zurück zu denen, wo wir da sind. Das Spiel ist ein bissel, wie sagt man, die Geschichte ist sehr, sehr anfänglich sehr kryptisch, weil sie nämlich jetzt durch die Therese und allem drum und dran mittlerweile mehrere Stränge erzählt. Ja, das ist halt immer schwer, ein bissel dran zu bleiben, weil eben zwischen den verschiedenen Orten, wo du was findest, extremst viel Zeit vergeht. Das geht nicht. Frage: Täusch ich mich oder war die KI schon mal schlauer? Die hat ja noch nie so schnell aufgegeben. Normal sucht die die ja gleich. Naja. Normalerweise sucht die dich gleich. Ah, da ist noch ein Erste-Hilfe-Paket. Was hab ich denn jetzt für Waffen dabei? Schauen wir mal kurz ins Inventar. Er macht zwar geil Schaden, aber naja. Nötigenfalls können wir den nehmen. Warte mal. Halbautomatisch, vielleicht verzircht sie dann nicht so extrem. Das ist am Anfang jetzt ein bissel ein Schas mit der MP10, die verzircht so scheiße. Naja, gut. Ah, was ist das denn, Mann? Ah, schad, das funktioniert nicht. Boah, da runnert's, ha? Uah! Da schließt sich mein Anusmuskel wie ein Zigarrenschneider. Okay. Puh. Da müssen wir rein. Was ist da? Werden wir auch zerlegen. Ja, lustiger wird's, sin wir sehr ehrlich. Ha, sin wir sehr ehrlich. Lustiger wird das Ganze erst, wenn wir in die oberen Regionen herumschwadronieren und uns dann mit die Großen anlegen dürfen. Da wird das Ganze erst dann lustiger. Okay, Anita. Roland, är du där? Du måste hjälpa mig. Jag är uppe vid slottet och det hörs något konstigt skjutande någonstans. Ingen svarar i Salthamn längre. Gösta nämnde en gång att ni har alla jaktgrejer hemma hos dig, eller hur? Strunt samma. Jag tar bilen och kommer till dig nu. Genau. Wir machen jetzt dann nur Folgendes. Jetzt schau ich kurz auf die Uhr. Die letzte Aufnahme hat 15 Minuten gedauert, der Rest von der letzten Aufnahme. Und diese Aufnahme werden wir jetzt da beenden. Wir schleichen uns jetzt in Richtung Bunker. Genau. Finde und erreiche Salthamn, das machen wir jetzt, ne? Und sie haben ja angeblich laut Patch Notes, jetzt durch dieses Recon Update, haben sie angeblich den Dings a bearbeitet. Den Feldzugsplan. Bin emol gspannt. Weißt du, es is halt, ja. Immer schwierig, sagen mer's so. 16. Danke. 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 Du borde komma upp på bron ganska snart. Byn ligger på andra sidan. Kanelbullarna på kondiset är fantastiska förresten. Glöm inte använda fältradion om du... Hallå? Du försvinner hela tiden. Det verkar vara något som skapar stora störningar borta hos dig. Okay, sie haben die Geschichte, haben sie jetzt da ein bissel anders erzählt, weil es ja früher immer geheißen hat, die Geschichte sei so langweilig. Und oh. Ach so haben sie das jetzt gelöst, okay. Wenn wir das anders machen. Wo is denn der Scheiß? Da, einen Platz zuweisen bitte, das machen wir auf die 4. Du Dreckiger von hinten, weißt? Ja, ich weiß, das sind alles Analysten. Uah. Ah! Bug 1 is wieder da, oder? Oder is mei Maus einfach schon so in Arsch? Okay, ich glaub, mei Maus is schon so in Arsch. Haha. Du Gnom. Du Haustier für Anfänger. Ah, die Dings müssen wir auch zerstören, gell? Da war ja irgendwas. Ja, aber wo is, das waren so, waren das jetzt alle fünf Hund? Ah, da is noch einer, schau. Ja, wir müssen den Charakter dann eh ausrahmen. Relaisantennen, ja, das wissen wir schon. Bra. Jag hör dig mycket bättre nu. Mottagningen var värdelös förut. Det verkar som att den där grejen du förstörde skickade ut någon slags radiosignaler. Danke, einen Fertigkeitspunkt gewonnen, den werden wir gleich intervenieren beziehungsweise investieren. Weißt du was, das können wir gleich da machen. Da lassen wir uns jetzt nicht lumpen. Genau. Boah, wir haben schon zwei Fertigkeitspunkte. Na, holla die Waldfee. Eins. Warte mal. Eins. Zwei. Und das machen wir dann als nächstes, genau. Okay. Erreiche Saltheim. Sehr gut. Da kemmer aa noch rei. Collegejacke, bla bla bla. Bla bla bla. Gut. So, hinunter in den Bunker. Dort ist das Leben gleich viel bunter. Patsch. Fortfarande inte en enda levande människa, alltså. Herregud. Var kommer de där maskinerna ifrån? Och varför försöker de döda oss? Kan det till och med vara ett annat land som krigar mot Sverige? Bra att du skolkade från historien, Therese. Snyggt jobbat. Nö, Therese. Ich will jetzt net spoilern. Aber das grande Finale der Geschichte ist leider erschütternd. So. Das nemmen mer jetzt mal alles mit. Brauchen werden mer's wahrscheinlich eh net zum größten Teil. Feuerwerkskörper. Ah, F. Oh, jetzt hab ich schon vergessen, wie du da das Licht einschaltst. Va? En död människa? Åh, nej! Hur kom de där fästingarna in? Åh, nej, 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 nej! Do, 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 do. Du kleiner geiler Zapfen. Jo. Man kennt es ja bereits. Ah, Kruzifix. Ja, alter Mann, is net so schnell. Also schalte die Stromversorgung wieder ein. Na, ich bin ja ganz schlau. Ah. Interessant, interessant. Eine Ergonomik hat das Ganze da herunten. Så. Så det är verkligen helt tomt. Det kan inte vara sant. Var är alla? All right, jag sticker nu. Vi ses i skyddsrummet snart. Kanske ingen idé om alla redan är borta. Men jag bryr mig inte. Jag kommer dit ändå. Snälla, säg att du hittar någon ledtråd i skyddsrummet. Vad som helst. Erkunde den Ort, um Informationen über die Evakuierung zu finden. Na, brauchen mer net. Aha. Wart einmal. Ah ja. Oh. Ah, na lässig. Gut. Gesperrter Computer im Luftschutzbunker. Der Computer im Büro der Zivilverteidigung im Luftschutzbunker von Saltheim, gesperrt mit einem Passwort. Auf einem Zettel auf dem Schreibtisch daneben steht: An alle Zivilverteidigungsmitglieder. Die Evakuierungspläne sind nach den neuesten Empfehlungen von Regierung und Armee überarbeitet worden. Achtung! Altes Kennwort nicht mehr benutzen. Ja genau, so schaut's aus. Bist du deppert. Kommando C4. Boah. Von Omega, ja, bist du deppert. Das hammer jetzt alles gemacht. Zivilverteidigung. Da. Und zwar. Ah ja, das war so ein leselastiges Spiel, gell? Thereses Hoffnungen waren vergebens. Obwohl es Anzeichen gibt, dass die Einwohner dorthin gebracht wurden, steht der Luftschutzbunker in Salthamn leer. Und auch der Ort selbst ist wie ausgestorben. Ihre Großeltern, ihre Freundin Anita, all ihre Nachbarn, praktisch die gesamte Bevölkerung ist wie vom Erdboden verschluckt. Die wenigen Zurückgebliebenen wurden niedergemetzelt. Hammer ja grad gesehen beim Eingang. Therese und du beginnen zu ahnen, dass die Situation ernster ist, als ihr es euch je hättet vorstellen können. Nun bleibt nur den Luftschutzbunker und das Dorf zu erkunden. Das eröffnet dir vielleicht eine Chance, etwas über dieses massenhafte Verschwinden und die Maschinen herauszufinden und bietet Therese einen letzten Hoffnungsschimmer. Naja. Okay, wir san da jetzt da im Bunker. Und, also na, ich hab ja gesagt, mit der neichen Aufnahme mach ich weiter. Na ja, gut, ich hab jetzt Zeit. Den hast mir jetzt net vergunnt, gib's zu. Du Luder, du. Recyceln, die brauchen mer net. Die brauchen mer aa net. Die richten mer uns später her, weil darauf bauen mer dann unsern Schaden auf, den mer fabrizieren oder so, keine Ahnung. So. San mer nimmer so schwer, oder was? Ach so, wir haben so viel Klumperten mit. Kann mer da irgendwas? Egal. Wir sehen uns in der nächsten Ausgabe wieder. Und dann. De blev evakuerade därifrån alltså. Jag fattar. Det måste ha varit Salthamns civilförsvar som ordnade det. Om du har deras adresser, leta igenom husen och försök hitta några dokument eller något. Das machen wir dann beim nächsten Mal. Baba dabei.